Vui vir. Also bei den Holzfällern. Das schaut relativ holzfällermäßig aus. Hallihallo, ich bin's. Der Typ mit der Keule. Und verpasst e Riesenbeule. Ich vermut mal, er befindet sich da drin, hä? Is er das? Kilian, seht er, da is er. Der verblödete Neffe. Weiche, Dämon! Was redest du da? Du bist ein Mensch, kein Dämon, richtig? Das hast du gut erkannt. Adanos sei Dank, ein Mensch. Ich bin Kilian. Ich war die Schlacht. O Adanos, die Schlacht. Ich will nach Hause. Dann komm mal mit. Ich bring dich zur Burg. Mitkommen? Nein. Nein, das geht nicht. Warum willst du nicht mit mir mitkommen? Wegen der Dämonen. Sie lauern vor dem Eingang. Knurrend, mit dunklem Fell, spitzen Zähnen und leuchtenden Augen. Der Geifer tropft ihnen von den Lefzen. Blutiger Geifer. Reiß dich zusammen und komm mit. Da draußen sind keine Dämonen. Nein, nein, ich geh hier nicht weg. Ich kümmere mich um die Dämonen. Wirklich? Wirst du das tun? Bist du so mutig? Ja, verflucht. Lass mich raten, deine Dämonen heulen den Mond an bei Nacht. Das tun sie. Es ist ein furchtbares dämonisches Heulen. Das sind keine Dämonen. Das sind Wölfe. Dämonenwölfe? Nein, hundsgewöhnliche, einfache Wölfe. Ich hab sie auf dem Weg hierher erschlagen, allesamt. Wirklich? Vertrau mir. Gut, dann gehe ich zurück zur Burg. Tu das. Auf jeden Fall hab ich wieder einen Stufenaufstieg. Dürfte mittlerweile Stufe 13 sein. Ja, Mann. Haben wir sonst noch was? Nee, oder? Stufe 13, schätze ich mal. Kann das sein? Weiß ich gar nicht. Geht das grad bis Stufe 16? Pass auf, mehr Schneid. Und dann nimm ich noch. Siehst du, leg das. Ja, Kumpel, wo du denn? Traut er sich noch nicht. Auf jeden Fall renn ich jetzt. Pass auf, Medizin hab ich, gell? Triff Gilto auf Burg Silbersee. Muss ich nochmal zurück zum Schlachtfeld. Kraklan, ich komme. Mit besten Nachrichten. Sei mir gegrüßt. Der marschiert da immer noch umeinander. Geht es dir gut? Hast du Kilian gefunden? Ich bin Kilian in einer Höhle in der Nähe des Holzfällerlagers begegnet. Er hat dort vor Wölfen Zuflucht gesucht, die er für Dämonen gehalten hat. Wölfe? Dämonen? Ist er wohlauf? Keine Sorge, es waren nur einfache Wölfe. Jetzt sind sie tot. Und dein Neffe dürfte inzwischen in der Burg angekommen sein. Danke, Fremder. Danke. Meine Schwester Semele hat bereits um sein Leben gebangt. Hier, nimm das. Es ist nicht viel, aber es wird dir gute Dienste leisten. Sei mir gegrüßt. Ja, Kumpel, deinen Neffen kannst zum Psychiater schicken. Und da haben wir noch den Schädel, gell? Flammenberge. Pass auf, nochmal den Sauseschritt und zurück zum Lager. Und dann könnt ich ja theoretisch zur Burg durchbrennen, oder? Und dann eine Pause einhauen. So, wie schaut denn aus? Ich glaub, da waren wir fertig, oder? Das heißt, auf in den Süden. Warte mal, Süden. Die andere Richtung. Seht das, da geht's zur Burg Silbersee. Hat er nicht gesagt, dass im Süden Orks sind? Kann das sein? Oh, in den Keilerarsch. Ja, aber hallo. Rein in den Felsen. Dieses Vieh. Hey, das die Burg. Und da vorn haben wir wen, die da. Gilvi, schon wieder. Aber eine Höhle. Da, schätze ich mal, geht's zur Burg. Was wollen Sie? Hey. Ich brauche Hilfe. Hilfe? Wobei? Unsere Gilde hat als Symbol eine goldene Pfeilspitze. Ich habe sie vor der Schlacht in einer Höhle versteckt. Und jetzt? Haben sich die verfluchten Goblins überall breit gemacht. Auch in der Höhle, in der ich die Pfeilspitze versteckt habe. Kannst du sie mir holen? Die Goblins gehen mir langsam auf den Sack. Seit dem Krieg vermehren sie sich wie verrückt. Du wirst kaum noch eine Höhle ohne die Mistviecher finden. Wenn doch, pass bloß auf, dann lebt dort noch was Schlimmeres. Eure Gilde scheint nicht in der besten Verfassung zu sein. Die Gilde existiert nicht mehr. Unser Großmeister Kraglan ist verschollen. Einige Waldläufer sind mit Beginn der Schlacht nach Westen geflohen. Die meisten sind mit Lord Gavan in den Krieg gezogen. Bislang ist niemand zurückgekehrt. Ich habe Kraglan getroffen. Er lebt. Wirklich? Wo ist er? Er sucht auf dem Schlachtfeld nach Überlebenden. Ach, endlich mal eine gute Nachricht. Danke. Geht es hier lang zur Burg? Ja, folge einfach dem Weg nach Süden. Er führt dich durch die Büßerschlucht zur Burg. Die Büßerschlucht? Komischer Name. Dort lässt Lord Gavan seine Gefangenen in Käfigen schmoren, bis sie ihre Taten bereut haben. Kein Ort, wo du enden möchtest. Ich hol dir die goldene Pfeilspitze. Sag mir einfach nur, wo ich die Höhle der Goblins finde. Sie ist im Osten von hier, ganz in der Nähe. Natürlich hie, gell? Sunscht kimmt do koaner vorbei. Ring der Steinhaut. Okay, Leit, eine goldene Pfeilspitze. Sollt nix so schwer sei, oder? Ihr Goblins, ich bin's. Euer Erzfeind. Ich prügel eich die Scheiße schun aus. Aber was ha'se dann do? Pass auf, do geht's hinter. Scheiße, welcher Weg? Ein Schamane, hammer gleich. So, guck mal, mitten in die Schnauze. Des zwoimol. Do haut en selbstverständlich von de Socken. Der schwarze Köter. Ihr Schamanen, jetzt geht's rund. Jawohl. Okay, Leit, so mal Kisten mit der Pfeilspitzen, jawohl. Ein Barbarenschwert. Eigentlich bin ich mit der Keule ganz zufrieden, gell? Ja, was hammer do? Molerats. Schlagen mer druff. Aubergine. Rezept für das Wespenelixier. Obsidian. Ja gut, ich dät mol sagen, ossi do. Geht auf zur Burg. Eigentlich wollt ich schon lang Pause haben, gell? Aber ich bin nicht dazugekommen. Jylvie, Baby. Ich hab die schöne Pfeilspitzen. Wart einmal. Der Hirsch muss angreifen. Mal wetten. Hey. Ich will nicht drängeln, aber hast du die Pfeilspitze? Ja, selbstverständlich. Hier ist die goldene Pfeilspitze. Fantastisch! Das ist sie tatsächlich. Vielleicht gibt es doch noch Hoffnung für unsere Gilde. Alles wird gut. Das würde ich gern glauben. Wenn die Hoffnung nicht begraben ist, dann gibt's immer eine. Die Büßerschlucht. Also. Da hat es grad eingesperrt, gell? Bis wir verhungert sind. Da hat man noch einen Teleporter. Ach so. Das war die Burg, die ich von da drüben gesehen hab, gell? Scheiße, drängt schon wieder. Pass auf, da geht's unten rum. Halt! Mach das Tor auf! Nichts da, Fremder. Ohne die Erlaubnis des Kastellans kommt keiner in die Burg. Ich hab mit Gilthor geredet. Ich sollte Doran vom Schlachtfeld holen. Das hab ich getan. Er ist auf dem Weg hierher. Ah ja, der Kastellan hat dich erwähnt. Verzeih mein ruppiges Benehmen. Seit Lord Gavans Gefangenschaft sind wir hier eben sehr vorsichtig. Wie? Lord Gavan ist gefangen? Der Burgherr? Hast du das noch nicht gehört? Die Orks haben ihn verschleppt. Wie konnte das passieren? Sprich am besten mit Velgard, dem Schmied. Der hat es gesehen. Dann mach das Tor auf. Selbstverständlich. Rein mit dir. Ah, ich merk schon. Original Nixkönner. Aber bevor wir weiter plaudern, werden wir jetzt eine Pause hauen. Velgard, da is er. Nein, mit dem red ich jetzt nicht. Pass auf, ein Unterschlupf. Wo stell ich mich da hin? Ich stell mich mal da rein, oder? Oder da hinten. Das ist gut. Was sagt er? Tagebuch. Ja gut, auf jeden Fall machen wir eine Pause. So, genau da. Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.